Aber ja. Wenn's ja nimmer pfeift, dann kann ich mal hinterschauen. Zwecks den Goodies. Ich glaub, dass die noch was hat. Lady Christine. Hat er schlecht noch erwischt. Da ihre Pornosammlung. Vera Keys vorsingen. Ein Autodoc? Sehr gut. Die Krankengeschichte, brauch ich die? Ich mein, die Krankengeschichte für zwischendurch. Die kann ich schon mal anhören. Der Aufzug in die Vault des Casinos ist verschlossen. Finde einen Weg, ihn zu öffnen. Aha, der Vault. Wo spricht er? Empfangsterminal. Wir müssen die Musiksequenz erst mal zusammenbasteln. Und dann komm ich da hinten rein. Das heißt, wieder mal Marsch zurück. Ja, die Burschen da. Hab ich gut Zeit. Die Sicherheit aktivieren. Glaub ich mir nicht so recht. Was ist da los? Mit diesen Casino-Besucher. Die Spielsüchtigen werden immer dann aggressiv, gell? So, das heißt wieder zurück. Belp Autobahn. Mir pressiert halt. Wir müssen nur mehr aussehen. Hat der Sierra Madre. Veras Kleid. Ja, das zieh ich bestimmt noch. Sprache plus 5, schön, wenn ich so hab. Dann renn ich rum wie eine Tunte. Frei und entriegelt. Hab ich da. So, jetzt sind wir im Vault der Vergeltung. So, welche Grausamkeiten gibt's da unten? So, ich mag ja fast behaupten, einen Bossfight, oder? Da ist eine Knarre. Na, mehrere Knarren. Der Wartungszugang. Und was ist der Plan? Die Geheimnisse finden in der Hauptkammer. Gut, auf zur Hauptkammer der Vault. Aber hallo. Alter, Knarren hab ich zwo, oder wie? Eine is weg. Aktivieren, was is denn dann? Und? Passiert gar nix. Da is zu. Also überzeugt. Wo der hinten aussieht. Aber da draußen, mein ich, wird's grädlig. Wenn ich da außi muss. Da pflastern die von alle Seiten zu mit die Kanonen. Weil die pfeift, bis der der Schädel platzt. Dieser depperte Radio. Ja, Buam, hau di ganz so hin. Das war das Luder. Wobei, nur Luder. Siehst du den Sender? Ich seh nix. Aber speichern tu ich. Ich glaub, der is da draußen. Scheiß drauf. Nein, is er nit. Der is da drinnen. Zu meiner Freude war er nicht draußen. Also da is sicher in der Mick. Da is eine Notiz, falls du das brauchst. Also irgendwo is er. Alter, hab ich gespeichert gehabt. Jetzt auf jeden Fall. So, also da drunten is tot sicher. Bei dem ganzen Giftzeug. Aber war der verkehrte Weg. Sehr fix. Ich war nicht der Einzige. Der zweite is auch gefallen, aber es war nicht der einzige. So, pass auf, da is gut. Das heißt, wenn da gut is, dann darf ma speichern. Da is er schon. Das Luder, das mich plagte. Geh ich gleich da um. Zefix. Da brennt die Birn durch. Oh, Scheiße, eine Plage. Da muss irgendwo ein Radio sein. Aha. Ich glaab, das war ein Lautsprecher. Oh, Freunde, die haben mir grad gefehlt. Die Hologramme, die ich rief. So, was ist der Plan? Oh Scheiße, ich muss da hinten. Das bedeutet, ich muss mich irgendwie da durchschlagen. Bumm, da ist gut. Hauptsach, der sieht mich, dann dreht er durch. Johnny, hau ab. Ein Hologramm der lästigen Sorten, tät ich sagen. Nein, hau ab. Bin ich gar nicht da. Der Mister Sinclair, wer ist denn das? So, sind wir noch sicher? Wahrscheinlich todsicher, wenn die loslegen. Ich hab keinen Plan, wo ich hin muss. Ja, hallihallo. Scheiße, mein Schnaps. Guter Zeitpunkt, dass er loslosst. War das gut? Ein bisschen, oder? Außer er kommt doch. Dann ist das nicht so gut. Bei der Stimpacks. Halbe Beine. Haben wir's ja. Zur Abwechslung. Oh, Baby. Geh mal auf die Fersen. So, ihr müsst jetzt. War das offen da hinten? Nein, nein, um mich immer. Bumm, freie Bahn. aktivieren. Es war zumindest gut, gell? Es pfeift nimmer. Das heißt, wenn's nimmer pfeift, dann fliegt ma net in die Ruum oba. Den Schein nemm ich mit. Da hab ich gekonnt gespeichert und weiter geht's. Oh Gott, bin ich do drin. Aber die Knarren hab ich deaktiviert, oder? Hätt ich gesagt. Das bedeutet, nix durchlöchert mich. Nach Lust und Laune. Alter, do bin ich hinten, gell? Und wie schun erinnert. Is do de Leier drin? Wo de Leier? Du Quacksalber. Hat er seine Goldreserven, schü? One Feind, sagt er mo. Goldbarren. Gewicht 35. Was soll der 10.000 wert? Is das dei Ernst? Aber die kann ich mitnemme. Sensormodul. Stromleiter, 20, schü. Die sin so schwer. Klebeband braucht aa keiner. Und mein Goldbarren. Wert 10.000. Also Buam, einen möcht ich mindestens haben. Buam, passt schon. Einen kann ich da schleppen. Also, nimmt net alle mitnehmen. Aber dann, glaub ich, brich ich zusammen. Und festhalten, es gibt einen Bossfight. Wenn ich so viel krieg, dann stinkt es. In den meisten Fällen. Und, bist bereit? Und? Da geht nix. Und wo is überhaupt dei Plan? Finden Sie die Geheimnisse. Goldbahn. Nahkampf, hammer nix. Da liegt Patronen. Ja, du Heiliger. Der Key. Ja, bitte, das geht ja. Die Holodisc hammer. Ja, toll, schieß, ganze Geheimnis. Bankraub. Du bist in der Vault. Endlich. Nach so langer Zeit. Das Sierra Madre. Mein. Warte. Geh nicht in die Vault. Und nichts anfassen. Da unten könnte es noch mehr Fallen geben. Ein weiteres Sicherheitssystem. Wirklich? Für was denn? Deine Gier? Neugier? Du bist aus freien Stücken hergekommen. Keiner hat dir eine Waffe an den Kopf gehalten. Ich habe deine Pip-Boy-Archive gesehen, deine Kartenmarkierungen. Du hast wie ich das Sierra-Madre-Signal aufgefangen und konntest nicht widerstehen. Wenn du meinst, ich wäre verantwortlich, nein, mich trifft keine Schuld. Du hättest dir das Halsband auch selber angezogen. Versteckt? Kaum. Gefangen. Meinst du, du wärst der Erste, der die Casinotür geöffnet hat? Nein. Ich tat es ebenfalls. Mit anderen Händen, anderen Körpern. Danach war ich gefangen. Einmal eingeschlossen, kam ich nicht raus. Bis mich dein Pip-Boy-Signal in der Villa erreichte. Dann wurde alles anders. Und hier bist du. Also, Vater Elia, ich hab die Schnauze voll. Nein, ich gehe kein Risiko ein. Nicht, wenn ich so nah dran bin. Nicht schon wieder. Ich kann warten. Und es mir leisten, vorsichtig zu sein. Du? Du bist da unten eingeschlossen. Dies ist der einzige Eingang. Und ich habe freie Hand in Sierra Madre. Ich habe Zeit. Mehr als du. Und es könnte weitere Fallen geben. Ich schicke noch ein paar Kundschafter rein. Du bist einfallsreich. Und ich will nichts dem Zufall überlassen. Nein, ich glaube kaum. Dadurch wurden vermutlich nur weitere Sicherheitssysteme ausgelöst, falls die Vault überhaupt etwas abbekommen würde. Das Sierra Madre ist für die Ewigkeit gebaut. Es hat sogar dem Krieg getrotzt. Ich bin sicher, die Vault ist ebenso geschützt. Du selbst bist dem Signal gefolgt. Du willst hinter die Geheimnisse des Casinos kommen. Du bist neugierig, trotz der Gefahren. Können wir irgendwas ausrichten? Schaut ja schlecht aus. Du bist weit gekommen. Wenn du versuchst, weiter in die Vault einzudringen, bläst sie dir das Licht aus. Was darin ist, gehört mir. Wer Hand daran legt oder es mir wegnehmen will, wird zur Rechenschaft gezogen. Here, amigo. Dietrich und Schleichen is nit drin. Na gut, muss ich nimmer. Warte einfach ab. Beweise Geduld. Du wirst eine ganze Weile dort unten sein. Genau wie ich es war. Gefangen im Inneren des Casinos. Betrachte es als Strafe dafür, dem Signal zum Sierra Madre gefolgt zu sein. So viel Ehrgeiz muss belohnt werden. Der belohnte Ehrgeiz. Folgsamkeit. Die anderen haben gekämpft und gestritten. Wären sie doch auch nur so folgsam gewesen. Das Halsband erfüllt seinen Zweck. Ich höre es an deiner Stimme. Warte vor der Vault auf mich, wo ich dich vom Aufzug aus sehen kann. Ja, Burm, reine Taktik. Wenn ich ihn erwisch, dann erschieß ich ihn. Du willst in der Vault bleiben? Du glaubst, das schützt dich? Nein. Besiegen Sie Elijah. Aha, dreht er schon durch, oder was? Das Sierra Madre wird für mich die Drecksarbeit erledigen.